Kipaya Hari Kirtana Murti Dharam Dharanivarharaka Gaura Janam Janakadika Vasala Snigdha Padam Panamami Sada Prabhupadu Padam Panamami Sada Prabhupadu Padam Panamami Sada Prabhupadu Padam. Gauriya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Jagat Guru. After the manifestation, by the manifestation of the unique acharyaship of Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Jagat Guru, all other general acharyaships. So, durch die Manifestation von dem Acharya Srila Prabhupada haben alle anderen Acharya wirklich, die waren nicht auf dem Stand, auf so einem hohen Standard. Also wenn Harikada und Harikirtan in der Form von Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada kämpfen. Nach der Harikada von Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada haben wenige verstehen können. Normale Leute haben das nicht verstehen können, wer wirklich Srila Prabhupada ist. Und was ist der Grund, für was er gekommen ist. Srila Prabhupada wollte immer eine ganze Flut, eine Welle von Harikatha sehen. Überall Harikatha soll in alle Ecken soll Harikatha können. Ganz egal, es kann der und der Problem in der Welt sein, aber die Probleme können nur aus der Welt geschaffen werden durch Harikatha und Harikirtan. Deswegen hat Prabhupada immer gesagt, Param Vijay Desi Krishna Sankirtan. At the time of Prabhupada, he used to say, there is feminine no Harikatha. So Prabhupada hat oftmals gesagt, da ist wirklich Bhaktivinoda Thakur came here in the material world. Prabhupada wanted to say Srila Prabhupada hat gesagt, Bhaktivinoda Thakur ist in die Welt gekommen. There is a pure Harikatha Mandakini, a flow. Und das ist der reine Fluss von Harikatha gewesen, so wie der reine Fluss Mandakini. We'll have to take trouble to go through this Kirtan, Harikatha, everything, nothing else. So, wir müssen uns nur das antun, durch die Kirtans gehen, die Harikatha hören von Srila Bhaktivinoda Thakur. We all devotees here, those who are going to serve the lotus feet of Chaitanya Mahaprabhu. So alle die Devotees, die was die Lotusfüße von Chaitanya Mahaprabhu dienen, die sollen handeln als Staubfeger, sozusagen mit dem Besen. Die sollen sich identifizieren als die Aufräumer oder die Straßenkehrer von dem Marktplatz vom Heiligen Namen. So Srila Prabhupada sagt, jeder hat die Aufgabe, also jeder muss den Heiligen Marktplatz vom Heiligen Namen säubern. Das ist die Aufgabe von den Vaishnavas. Maya, die illusionierte Energie, kann ja niemals erlauben, Harikatha zu hören. So viele Probleme können in der Zwischenzeit auftreten. Man kann ganz leicht abdriften. Das ist ganz natürlich. Aber wenn wir wirklich 100%igen Glauben in Prabhupada haben,
especially for Vani Seva. viele Probleme kennenlernen auf dem In Weg the von way Vani of Seva. Vani Seva, you can get countless problems. Vani to Seva stop you. kann so viele Probleme bereiten, But if das you have 100% zu faith stoppen. on the Aber lotus wenn feet du of Prabhupada and mehr und mehr Bhakti Glauben hast an die Lotusfüße then zu you Bhaktivinoda can Thakur und Srila go on Prabhupada, doing your seva. nachher mach weiter mit dem Nityananda Seva, Balaram mit is den anderen taking care of Balaram. Namhatta. Nityananda Balaram, supreme authority. Same thing I told before. Namhatta in charge means is a supreme authority. So I mean, the Nityananda whole preaching Prabhu system ist der General is oder under the der control of Nityananda. That is the main thing. Mächtigste von dem Namhatta, von dem Marktplatz vom Heiligen I Namen. mean, pure pracha. All under the guidance of Das ist Nityananda. alles unter der Führung And surely Nityananda Balaram going to crush down Nityananda the gate Balaram. of those demons. His name is Pasanda Dalam. Pasanda Dalam Ein anderer Nityananda. Name Dalam ist Bashana Dalam. by one Das ist by ein anderer one Name für footstep. Nityananda Prabhu Nityananda Balaram. Balaram going So to bei put einem and is going to crush Fuß down the head of those demons. tritt, kann er alle Dämonen auf den And Kopf crush treten. down heads. Only we will have to keep faith. All other negative things can be controlled by Nityananda. We can give responsibility to Nityananda. Eternal Prasad of Gauranga Mahaprabhu, So, they are coming wir here. können die Verantwortung Nityananda Prabhu überlassen. Er kann uns helfen. Hari Kirtan came in the form of Hari Prabhupada. Kirtan ist in der Form von Prabhupada In the kennen whole auch. life of In Prabhupada, der we Welt, in dem see ganzen Leben von Prabhupada non-stop haben wir Harikatha gesehen, Kirtan going. ununterbrochenes Hari Kirtan, sogar am letzten Moment seines Lebens, Going away from this wo material world, Prabhupada die Welt then verlassen also hat. Prabhupada don't like to stop. Da wollte Prabhupada auch nicht stoppen. Er From hat immer Vedanta weiter Sutta, Hari I Kirtan want to gesprochen. discuss so many things, time not permitting. Long before I told, all Jivatma, they are just like light particle. Gunat Alokva. Alle But I Jivas, das sind wie already Lichtpartikel, told many times, Guna, Avalabhyat. those Jivatma, they also actually like sound particle, Aber zugleich auch wie Klangpartikel, vibrating. so die vibrieren. We have to prove it someday, very shortly. So das ist kann man prüfen. From Vedanta Sutta, from Bhagavatam, Vedanta Sutta, in Srimad Bhagavatam. Before, but still, very clearly I will have to. Those who are sincere devotees, Prabhupada speaking, Wirkliche ernsthafte in the name of Devotees. Bhaktivinoda Dara, you need not go and In join dem the Namen cheater von party Bhaktivinoda Thakur musst du nicht irgendwie zu and get anderen deviated or falschen unnecessary. Gruppierungen gehen oder abzocken. Only the only Ist thing nicht you will have to nötig. do, you will have to understand the difference between Du musst nur den Unterschied verstehen zwischen Bhaktivinoda Thakur und eben was nicht the only thing you Bhaktivinoda have Thakur to ist. do. That is, you have to understand what is Bhaktivinoda Das ist die einzigste Aufgabe, wirklich genau zu verstehen, was Bhaktivinoda Thakur und was This ist kind of eben nicht distinction, Bhaktivinoda if you Thakur. can understand, then Wenn du den 100% I feinen can Unterschied say that erkennst, you are nachher zu 100% ready 100% to do satsanga. bist du bereit, wirklich im Satsanga zu sein. Then maybe you are hearing Harikatha, I cannot give guarantee. Prabhupada speaking, Wenn du nicht wirklich that all the dich für time den you have to Punkt understand the interessierst, difference nachher between, because willst du ja nicht wirklich wissen, countless was Harikatha can be reine there in this Harikata world. ist. Weil eben so viel Harikata am Marktplatz ist. So wer was spricht, wer weiß das. But those who are genuine devotees, Aber die after wirklichen hearing one sound Devotees, from a pure sadhu, nachdem sie immediately auch einmal understand einen this is reinen Harikatha. Klang gehört haben von reinen And Sadhus, consider dann wissen sie, Harikatha, was I just wirklich say Harikata Harikatha, ist. Harikatha. So many nice, sweet Harikatha Also can es go. gibt so viel Harikata But auf there's dem no guarantee Marktplatz, it is Harikatha. aber da ist keine Garantie, dass es wirklich Harikata ist. Just now, maybe 2 hours before I was speaking, So 2 Stunden davor hat er jetzt gerade über das angesprochen, Prabhupada sagt. for the total satisfaction Für of die Chaitanya Mahaprabhu, komplette Zufriedenheit für Chaitanya Mahaprabhu we are sollen going wir to seek alles the machen. satisfaction of Wir wollen die Zufriedenheit vom höchsten Herrn We are sehen, not going to seek the satisfaction of nicht anybody. die Zufriedenheit von irgendwelchen Wem in der Until Welt. the last moment of our life,
this is our Anugatta actually. We are going to do Anugatta, actual Anugatta, then we will have to lead our life this way actually. Whole life, Prabhupada, speciality of an Acharya, what is the speciality of an Acharya? So, was ist die Spezialität von einem Acharya? Hat das schon oftmals über den Punkt gesprochen, ein wirklicher Acharya. Ein wirklicher Guru, ein wirklicher Vaishnava, der kann nicht erlauben, dass du eine Sekunde verschwendest in deinem Leben. Das ist die Spezialität von einem Sadguru. Der gibt dir immer so viel Seva, dass du immer beschäftigt bist. Prabhupada hat alle seine Devotees in Seva einteilt. So wenn Sadgurus den Seva nicht verteilt nachher, das kriegen sie dann Maya Seva. Sie dienen Maya. Das ist dann ganz schwierig, so einen Fehler auszubessern. Auch mal einen Fehler machst du im Leben. Vielleicht kannst du den Fehler sogar im ganzen Leben ausbessern. Srila Prabhupada hat auch gesagt, dass er haltet kaum ein Bankkonto für uns, haltet er nicht frei. So, er sagt, er kann uns keine Sicherheit geben. Das Leben ist sowieso unsicher, wenn du wirklich Vani-Seva machst. Und dann ist dein Leben wirklich in Sicherheit. Acharya bedeutet wirklich der Acharya, was er spricht, das macht er. Prabhupada sagt, ich halte kein Bankkonto für euch. Vor allem Deposit. So, ihr sollt sogar Geld aufnehmen auf der Bank und nachher einen Guru Seva machen. All the time I can keep you busy. I cannot allow So, you to take rest. Maybe you can think I am merciless. Teilt Prabhupada all seine Schüler ein, alle Dienste. Dass sie ständig beschäftigt sind und keine Pause haben, keine Rast nehmen können. Common people cannot understand this point. All the time, Prabhupada, whole life, all the time, engagement, especially. So Prabhupada, was sein ganzes Leben hat man gesehen, dass er 24 Stunden nur verwendet hat für Harikatha. The desire of Chaitanya Mahaprabhu. What was the desire of Chaitanya Mahaprabhu? Chaitanya was speaking. Was war der Wunsch von Chaitanya Mahaprabhu? Er hat über das jetzt gesprochen, von Moralität, normale Moralität. Das kann vielleicht angenommen werden für Leute, aber die Moralität, von der spricht, der Moral, von der er spricht, ist die höchste Moral. Das ist nur in den großen, ganz, ganz großen Devotees zu sehen. Prabhupada used to say, Krishna Bhajan, Krishna Seva, Krishna Priti. Prabhupada hat Krishna Seva, Krishna Bhajan. This kind of love for Priti, for Krishna, having so excellent power. So die Liebe zu Krishna, in der steckt so viel Kraft. Krishna Priti, Krishna Priti has such excellent power, Krishna Priti hat so eine starke Kraft. So wirklich vor der Liebe zu Krishna, Krishna Priti, ist ganz egal, was für einen Moralstandard du stehst.
ethical character, ethischer Charakter, all can go ethischer away. Charakter. It's All nothing in front das, of das that. ist nicht mehr viel wert vor Krishna Priti. Krishna wirklicher Liebe Priti zu Krishna, Krishna having so Priti. tremendous power, tremendous, excellent power and excellency, excellent power. In front of that Krishna Priti, all general So vor der moral Liebe zu character, Krishna, physical der character, Krishna all Priti, useless, nothing. dieser moralische But you will Charakter have to get taste. und das alles Only wertlos. philosophy cannot satisfy Das ist you. nicht nur trockene Philosophie, sondern du musst wirklich einen Geschmack kriegen für das. The day you can harmonize your heart with Guru Vaishnava, pure Zu Guru dem, Vaishnava, an then dem you Tag, can wo du wirklich understand. dein Herz harmonisieren kannst mit Guru und Vaishnava, nachher Ordinary realisierst du people das. cannot understand. Normale Leute können das als die It is not Punkte nicht possible verstehen, for das ist ordinary nicht people möglich. to understand the mood of Prabhupada. So many disciples of Prabhupada, so many, they live and go away. They Prabhupada. Prabhupada speaking, Es sind ja so viele Schüler, die Prabhupada verlassen haben. they are hearing so many Harikatha, Prabhupada hat gesagt, die they are haben so doing so viel many kirtan, Harikata so many gehört, die haben Harikatha, so so many things. Whole day and night, Tag und Nacht Harikata they are hearing gehört. Harikatha from me. But after that, Aber they leave nachdem haben sie mich verlassen und sind gegangen. leaving me. What can be the reason? So was kann der Grund für das After sein. hearing so many Harikatha, Nachdem sie so Prabhupada viel thinking, maybe Harikata I kennen. have no Und was hat quality. Prabhupada hat sich dann gedacht, vielleicht habe ich keine Maybe I have Qualität no quality of an acharya. That's why otherwise als why they can Acharya. leave me and go Warum away. verlassen sie mich? What can be the reason? They leave me after hearing Harikatha, doing so much seva. Exhibition of Guru Seva was done so much. They wanted to prove we are the near and dear one of Prabhupada. They wanted Sie to wollten serve aufzeigen, Prabhupada. oh, sie seien ganz nah bei Prabhupada. The whole mystery of your bhajan, the whole mystery of your bhajan, depending upon one single point. So der ganze Bhajan, das basiert auf einem Secrecy wichtigen of your Punkt. bhajan, depending upon only one single point. What is that point? How far, how much you can harmonize with So Guru Krishna. wie du wirklich dieselbe harmonisieren kannst mit Gurudev und Vaishnava. Vishwambhena Guru I Seva. told, when you can harmonize your heart, if you are thousands of miles away from Guru Padma, So you wenn du can dein Herz understand Guru wirklich Mahaprabhu. harmonisiert hast mit Gurudev, That time, dann weißt du, was Gurudev jetzt will von there dir. is no barrier. One screen of Maya acting. So we cannot see Guru Vishnu. Only one screen of Maya. Ansonsten ist in der Mitte ein Vorhang von der illusionierenden Energie. Und du kannst nicht wirklich That is das the Herz, thing, das nothing. tiefer Verstehen von Guru That und day you Vaishnava. can realize the heart of Guru Vishnu, then no Aber an dem restriction, Tag, wo nothing. du dein Herz realisierst von Guru und It is a Vaishnava, question of dann prema. gibt es kein Problem. Das ist eine The Frage question von of Prema, 100% devotion. von Now we are 100% busy der to find Hingabe. all faults with Guru Vishnu. Jetzt ist But Vishnu momentan cannot find. versuchen die Leute so Madhava Fehler zu Guru finden going mit den to pass Vaishnavas. stool and urine, everything. Ishvara Bhurivad That is hat no trotzdem, That is not obwohl a big Madhavendra problem. Bhurivad Always we'll have to see hat the seinen Bani Körper Swarupa Guru Padma. gereinigt, Externally he auf can die manage Toilette so many gegangen lila, ist und so not to weiter, have aber er hat acting nie as a irgendwas paralytic nicht person, Transzendentales Bhaktivinoda gesehen. Thakur acting. If you are going to see this way, Bhaktivinoda Thakur, der hat so, wo er älter war, ist wieder paralysiert. The Bani Swarupa Guru Padma, then inner seva, and antaranga seva not possible. Also wenn du das jetzt nur extern anschaust, dann verstehst du, They hate Pratishtha. kannst du das ganz leicht falsch verstehen. Which way I can run? How? What is my position at present? Always some mistake can be there and you can misunderstand, big problem can be there. Big problem can be there. Guru Padma can influence, give power to So me. Gurudev kann immer Kraft geben, von überall. Total bhajan rasa depending upon thing. Only one thing. That is how much, how far, how much you are getting Guru Kripa. Be sure
So dein ganzes Leben, der ganze spirituelles Leben hängt davon ab, wie viel Kripa du vom Gurudev kriegst. Without the keep of Guru Padma, it's not possible this kind of seva. Ohne Kripa vom Gurudev kannst du viele. Especially in the life of Prabhupada, there was possibility, every possibility, that people can misunderstand Prabhupada. Im Leben von Prabhupada hat es ihm so viel gegeben, dass die Leute Prabhupada missverstanden haben. Die haben nicht wirklich verstanden, was er sagen und wie er es sagen und wann und wie. I was speaking that day, and before also I told, it is written Chaitanya Mahaprabhu specially giving. Chaitanya Charitamrita, da steht geschrieben, Pativrata Shiromani. Mahaprabhu gibt das Beispiel von einer keuschen Frau. One example is more than sufficient to understand how to do Guru Seva, how to do. One example, more than sufficient. One example. Also das eine Beispiel ist mehr als genug, um wirklich zu verstehen, was Guru Seva ist. Maybe they can throw me and go down. And already it is in there. Jagadananda Pandit speaking. Vairagi bhaiya je kare parapeksha. Vairagi, those who are going to enter into renounced order, they are going to, if they are going to depend upon somebody, some financially strong people can help me. He cannot do bhajan. He will have to depend upon Krishna. Also das Sadhus oder Vaishnavas, sie sollen sich nicht verlassen auf ihre Geschäftsleute, die was Geld haben, sondern sie sollen sich nur auf die verlassen, auf Krishna. We cannot be independent. Independent means dependent upon Guru. Our independent means you can do anything what you know. Independent is scientific word, I am speaking. We are independent. Even in Sukdev Goswami, Paramahansa is also going to speak. Why those devotees, those Tyagi, those are renounced order, they are going to apply oil and the leg of the rich people. Kasmad bhajanti kavayo dhanadurvadhanha. Kasmad bhajanti kavayo dhanadurvadhanha. Why they are going to apply oil? So gibt es ein Vers im Srimad-Bhagavatam, wo ihm geschrieben wird, dass warum manche Vaishnavas die schmieren sozusagen reiche Leute mit Öl ein, sodass sie was sie verdienen können, dass sie von ihnen erhalten werden. Also sie warten auf irgendwelche Möglichkeiten, um Facilitäten zu kriegen. Aber wenn du wirklich den Nektar kostest, dann ist die ganze Welt wirklich so viel wie Urin und Stuhl, so viel wert. Du kannst die Sachen da verwenden für den Dienst vom Guru und Vaishnava. Aber in Wirklichkeit, wenn du den Nektar kostest von der spirituellen Welt, dann ist das alles nichts mehr wert. Also du kriegst dann, wirst dann nur zufrieden, wenn Gurudev zufrieden ist, wenn Guru Parampara und Bhagavan zufrieden ist. Das einzigste was Problem, was im Herzen von Bhakt ist, dass er nicht wirklich Bhajan machen kann. Das ist die einzigste Unzufriedenheit. Ansonsten ist er komplett zufrieden. As Acharya Yosi wanted to show us, actually Sadhguru doing everything. We think we are doing. Sadhguru macht alles. Wir denken uns, wir machen das. Wir sind die Ausführenden. Aber die machen im Endeffekt alles. Solange als wir uns verlassen auf unsere eigene Kraft, zu dem Point kann man nicht wirklich sagen, dass Sharanagati da ist. Sharanagati is there, I cannot say, I cannot confess. When we leave all our personal efforts, nothing there. Everything I leave unto a lotus feet, so wenn du alles wirklich nur Krishna überlässt. Only I will have to depend upon
Guru Vaishnava Bhagavan, then automatically all problem can be solved. Nachher, du musst dich nur auf Guru und Vaishnava verlassen. Dann automatisch werden alle Probleme gelöst. Actually, in the whole life of Prabhupada, So im ganzen Leben von so Prabhupada, many miracles we see. wir haben so viele Miracles gesehen, Wunder, wie Prabhupada Vani Seva gemacht hat. Das war die Spezialität von Prabhupada. Dass jeder Devotee, was zu ihm gekommen ist, ganz egal was für Samskara er gehabt hat. So Prabhupada hat sie angeschaut und hat genau gewusst, was für ein Seva man dem geben kann. So Prabhupada hat genau gewusst, wie er die Energie von den verschiedenen Devotees verwendet im Guru Seva. Mehrmals hat Prabhupada die Leute getestet. Some educated people, very handsome, like Ashram Maharaj, Bhakti Shodha Ashram Maharaj. Viele gebildete Leute oder gut ausschauende Leute. When he get only one Patrika, Gauriya Patrika, Kirtanananda Prabhu and other people, it was the rules. Prabhupada used to engage it. Go distribute Kirtan books, Patrika, here, there, go all the time seva. They used to go walking. This kind of energy you cannot imagine in your life. Zu der Zeit haben sie ganz viele Bücher verteilt und Magazine. This kind of energy, I am a fallen soul. What kind of energy Prabhupada has taken from me? If you hear, it will be Mahabharata, epic. You cannot believe. You cannot believe how it is possible. Actually, whole life, Prabhupada being Acharya, anybody coming in front of Prabhupada, So alle, die was vor so Prabhupada special kennen, power. Immediately Prabhupada used to der engage hat him genau in gewusst, wie er den und den Seva einteilen kann. Manchmal hat er sie getestet. Er hat sie getestet, ihr Ego getestet und dann gesagt, oh, und hat sie ein bisschen Gartenarbeit machen lassen, obwohl sie ganz gebildet waren und gut aussehend. Nur heutzutage denken die Leute, dass Hari Bhajan bedeutet Vergnügen. Here is Gomata staying, here is one bamboo, here is I am staying. For Gomata here, I am staying with one. And people cannot believe, cannot believe. Those who are coming to dedicate their life for the service of Gurudev. Die, was wirklich kommen und ihr Leben geben wollen für den Dienst von Guru und Vaishnava. Prabhupada sagt, mein Gurudev wollte mir sagen, dass sie wirklich nichts besitzt. Das war der erste Darshan, was ich gehabt habe. Er wollte mich wirklich ignorieren und hat gesagt, du bist nichts wert. Und das war wirklich ausgezeichnet. So wo er zum Darshan kann es und seine Lotusfüße sehen will. Prabhupada hat sich gedacht, er ist eine gelehrte Persönlichkeit, er ist von einer großen, hohen Familie und ist gelehrt und so weiter und Gurudev kann... Aber Gauri Kishore Das Goswami hat gesagt, oh, geh weg, ich brauche die dann nicht so auf die Art. I never like to get that kind of bad luck. I never like to get that kind of bad luck. To hear all appreciation.
You are very nice, you are doing so many things, I don't like to hear. So, Prabhupada speaking, I don't like to have that kind of bad luck. Prabhupada sagt, er möchte niemals so ungekannt, sei Gurudev zu ihm sagt, oh, das hast du schon gut gemacht, das hast du toll gemacht, sondern das ist auch abzocken. Prabhupada speaking, when I meet my Guru Padma, he is neglecting me in such a way. Prabhupada sagt, wo ich zu meinem Gurudev gekommen bin, hat er mir wirklich fühlen lassen und mir das Gefühl gegeben, dass er gesagt hat, dass alle Qualitäten, was ich habe, dass die nichts wert sind von ihm. They like to increase the number of disciples, foreign people, these are unnecessary. Nobody coming now? Okay. What it concerns me? I have no expectation. Prabhupada speaking, actually, when I meet my Guru Bhakta, you want to ignore me in such a way to prove that you are nothing. What all you have, educational power, these are nothing. How you can do Krishna bhajan? You want me to prove it? Useless. So, er wollte mir halt sagen, sagt Srila Prabhupada, dass ich ganz unbedeutend bin. Aber ich habe dann verstanden, sagt Prabhupada, er hat die Lichtstrahlen gesehen von seinen Gurudevs Lotusfüße. Er war so erstaunt, wo er dann den Darshan gehabt hat von Gaur Kishodas Prabhupada. Extern die Leute können sagen, dass Gaur Kishodas Prabhupada, der hat keine Ausbildung, er kann nicht lesen und schreiben. Aber es war nicht so, das stimmt nicht wirklich, sondern er hat beim Bhakti Chandra Bharata hat er immer bei sich da und das hat er gelesen und gesungen. In der ganzen Welt ist niemand vergleichbar mit Prabhupada. If we can claim, if we can deserve that we are from Gaudiya Math, we should have some special quality. Otherwise we should leave Gaudiya Math. Diejenigen, die was von der Gaudiya Math sein oder was sagen, dass sie die Mitglieder von der Gaudiya Math sind, die müssen eine Spezialität haben. If they are foolish, they cannot understand. Those who are really coming here in Gaudiya Math to take the immense treasure waiting for us. What property you expect? How much property you need? How much money you need? How much honor you need? How much? So wie viel Ehre, wie viel Geld, wie viel Lakshmi brauchst du? Sagt, du musst nirgends hingehen, sagt Prabhupada. Komm zu mir. Money you need, how much property you need, how much pandit, how much, educational quality you need, what all you need. You come to me, you need not go. Why you are going there? Mayakati, you come to me. You can get everywhere. If you are not blind, you can see all waiting for you, all immense treasure waiting there. Ich sag, wenn du nicht wirklich blind bist, dann alles ist erreichbar. Aber Gurudevs Lotusfüße. Gurudevs Lotusfüße, das sind Radharanis Lotusfüße. So. Wenn Krishna sogar ausverkauft ist zu Radharani nachher, wenn du bei so einem Gurudev Zuflucht suchst, dann gehört dir alles, Krishna gehört dir. So was ist dann nur ausgelassen. Everything there. How much honor, how much property, how much treasure, how much educational qualification, how much pratishtha. Really so? If you can find in your life one actual Guru Seva, Guru Das, in deinem Leben, Guru Devatatma, you are right 2 years before, but you couldn't understand. If you break your balance with people, their heart is very soft, their darshan is very clear. There is no condemnation. But you will have to understand. First of all, there should be no maya. You should harmonize heart with good. Then you can feel. So, du musst es alles das Herz harmonisieren mit Gurudev. Dann kannst du alles sehen, so wie es ist. Du kannst keine Fehler finden.
Wenn du nicht Gurudeva Atma bist, dann kannst du das missverstehen. Körperliche Fehler oder andere Fehler in Form von der Repräsentation von Harikata und so weiter. So, du musst wirklich hingeben sein. You wanted to prove that you have nothing. What you have is useless in Haribhajan. Really so. When I came to Guru Maharaj, und zum Beispiel Sham Das von Gurudev gekommen ist, er hat ihn getroffen in der Wintersaison. Und Gurudev hat über Prem Tattva gesprochen. Die Verteilung von der heiligen Liebe von Mahaprabhu. So jetzt erst realisiert er, was er damit gemeint hat. Auch zum Rasapurnima, wo er die Babaji Vesh angenommen hat. In Wirklichkeit sagt er, ist alles beginnend gemacht, was einem Gurudev. Prabhupada sagt, light rays coming, emanating from the lotus feet of my Guru Padma, from the nail. Die Lichtpartikel kommen von meinem Gurudevs Lotusfüßen. Und sobald ich die Lotusfüße schaue, bin ich so erstaunt. Und ich habe verstanden, was für ein außergewöhnlicher Anblick das ist. So der ganze Prozess von Diksha im Leben von Prabhupada ist eine Evolution, kann man sagen. Wie ist es möglich, dass ein großer Pandit Zuflucht sucht bei Gaur Kishore Das Babaji Maharaj, der was kann wirklich schulische Bildung hat. So was wollte Prabhupada damit aufzeigen? Das ist ein ganz wichtiger Punkt. So, Gurudev kann dir jede Kraft, jede Möglichkeit geben. So wie zum Beispiel in Jaiva Dharma, Vaishnav Das ist ein ganz großer Gelehrter. Er kommt von Varanasi. Paramahansa Gurudev, Paramahansa Babaji Maharaj, he is going to give Kripa to him. So Paramahamsa Babaji Maharaj hat ihm Kripa gegeben. If you understand the heart of Guru Vaishnava, weil du musst das Herz von Guru und Vaishnava verstehen. They having the mood that I am not giving Diksha to, wo sie Diksha he is gegeben not haben. my disciple. Die haben immer die Stimmung, das ist nicht meine Schüler, das ist mein Guru. Ganz, ganz demütig sind die großen Vaishnavas. Vaishnav Das going to pay Dandavat fast when coming So across river. Vaishnava Das Dandavat gebracht hat, dann wo er den Fluss überquert hat, ganz früh am Morgen, und Babaji Maharaj war tief in sein Bhajan absorbiert und hat mental Manasiseva geleistet. Vaishnav Das paying Dandavat. Vaishnava Das hat ihm seine Erbietungen dargebracht und Babaji Maharaj hat die Augen aufgemacht. Dann fängt er an weinen. Oh, du Sannyasi, du bringst mir Erbietungen dar. Das ist ein Riesenproblem. Und er sagt, Sannyasi Thakur, Sannyasi Thakur. And that Paramahansa Babaji Maharaj, Vaishnav Das going to take Kripa. And later on life we find that Vaishnav Das is, going to serve, going to prove a leading part. Bhaktivinoda Thakur writing in Jaiva Dharma. Mind it, Vaishnav Das is a disciple, not Guru. So Vaishnav Das ist ein Schüler, nicht But Guru. Vaishnav Das going Aber Vaishnav Das going to prove his leading part in whole society. sagt ihm The auf in responsibility der given by Paramahansa Babaji. Gesellschaft, But that doesn't mean dass er der Führer ist. Vaishnav Das can insult Gurudev. Aber das bedeutet nicht, That dass doesn't mean. Vaishnav Das Gurudev That doesn't mean beleidigen that kann. Vaishnav Das can insult Gurudev. I am going to show leading part. Anybody coming, I am giving scriptural, analytical judgment to everybody, anybody. Babaji Maharaj always speaking, you speak.
You think Gurudev is foolish? When we see Gurudev is having no money, in our life we see Gurudev are nothing. In my age, Bhagavan giving so many things, I don't know. I am not going to beg him. Somehow, Bhagavan arranging, I don't know why. In this age, what to speak, this age, up to 8 years, Brahma was nothing. There is the arrangement of my Guru Bhagavad. If I misunderstand the Guru Bhagavad, no, then that day I was speaking this point. Sometimes Guru Vaishnava can show So their manchmal inability sagen Guru und about anything. Maybe Vaishnava, it is one kind of, they want to deprive me. They are going to show their inability. But I und must sagen be ihm careful. vielleicht, dass sie I das must und das show the nicht total kennen, Guru Tattva. aber du musst wirklich genau From different hinschauen angle, nobody can cheat me. und so, dass die keiner, I should dass see, du I das should Ganze nicht understand falsch Guru Tattva verstehst. from different Und angle. Guru Tatma muss von verschiedenen Sichten sehen. Gurudeva Tatma, this Ishwar Puripad, not going to find fault. When Madhavendra Puripad passing So tools and stool and Ishvara urine, Purva, der findet keine not Fehler in finding. Madhavendra Purva, It's wenn very er nice. uriniert und Kot I wanted ablässt. to get this kind of scope in the life of Guru Lila. Guru Lila, that time Gurudev. It was old age, I used to take it, but never material darshan came. I'm sad, I don't know how. So old age, 3 times going to Bhartam, and I am sleeping just down the Aber die bed of Guru Maharajah im Bhagavad, no hohen with Alter, wo sein with Guru, one sack, oder you wo sein know. Gurudev im hohen Sack, you Alter know, war, at present all und hat plastic sack. But that day we später took sack immer Dienste of geleistet auf potato. ins Bad gegangen, auf die Would you like Toilette und so dog? weiter. Und er hat da in so Not wie ein sleeping like Kartoffelsack dog. hat er geschlafen, wie ein Hund, You know, so dass er if immer I sleep properly, aufmerksam then I ist, cannot dass get wenn seva. irgendwas passiert oder irgendwas ist, dass er If I am going to sofort relax, gut nicely, helfen kann. with blanket, this, that, then okay, Guru Seva gone. Hello. I have to take advantage of Guru Seva. It's unique Seva. In infinity life, this kind of Seva, unique Guru Padma Paramahansa. Now I think, who is Guru Padma? I can see Guru Padma everywhere. I can see every time Guru Padma guiding me this way. You foolish, you idiot. You foolish, you idiot, you don't know how to do Seva. He's guiding me. Everything done by Guru Padma and not doing anything. I was lucky. I'm going to bathroom with Guru Padma. Sometime, my leg touching the leg of Guru Padma, I become very, I'm crying, Guru Padma, what can happen? I can die. No, my son, no problem. Guru Padma giving appearance, I said, Maharaj, I can die, my leg touching with you. No problem. In Seva, no problem. Then I used to bring Guru Padma very slowly and make him seated on bedstead and going to take the lotus feet on my lap. So lucky I am. Also Babaji Maharaj hat da die Lotusfüße von seinem Gurudev genommen in die Hände und hat die sanften Füße dann massiert. I was looking the beauty of Guru Er hat die Padma. Füße angeschaut, weil die waren so wunderschön, so sanft, so wie Butter. And my Guru Padma also same way. He used to get the scope to serve the lotus feet of Prabhupada. At Und last sein moment, Gurudev genauso. Im letzten Moment hat er die Lotusfüße von Prabhupada ans Herz gelegt. last moment, when Prabhupada going away with it, Guru Padma saying, one day afternoon time, late afternoon, Prabhupada closing eyes and sitting in an easy chair, sloping, half sloping. Zu der Zeit hat Prabhupada And the leg is there. Nobody was there. Prabhupada expressing sick lila. in so einem Schaukelstuhl war es gelegt und zur Krankheitslila aufgezeigt und Bhakti Brahma Purna Swami hat Very carefully. die Lotusfüße von Prabhupada ans Herz gelegt und Very slowly open. Prabhupada hat ihm die Augen aufgemacht. Guru Bhagwan speaking, I can never forget that sound Und and the Prabhupada sight. oder How exclusive Prabhupada Prabhupada Gurudev looking sagt, at me.
Es kann ihn niemals vergessen, den Anblick von Bhagavad und die Worte, was er gesagt hat in der Stimme. Oh, wer ist da? Wer ist da? Paramananda. So die Vibration, die hat er immer und immer und immer wieder gehört. Das hat er niemals vergessen können. So das Wort war voll mit Liebe. So was für eine große Chance hat er da gehabt, der Bhakti-Pramod Puri Goswami. You will have to scrutinize whole Leela Prabhupada, and from one point we can get different branches of Siddhanta. One. Es hat zu ihm gesagt, schau dir genau das Leben an von Prabhupada. Das Acharya ist ganz einzigartig und all das kannst du dann wieder, da sind so viele Siddhantas in seinem ganzen Leben von Prabhupada. Wir können keinen Kompromiss mit irgendwen machen. Die Gaudiya Devotees, die wirklichen Devotees, die machen keinen Kompromiss mit irgendwem, mit irgendeinem Sahaja oder irgendwelchen Punkten. Ein Kompromiss bedeutet immer, dass du irgendwas Gutes aufgeben musst und was Schlechtes annehmen. That's why Prabhupada couldn't make any compromise with the Sahaja there in Bahrampur. So, in Bahrampur hat Prabhupada auch keinen Kompromiss gemacht. Er hat nicht lange sprechen können. Nach ein paar Minuten haben sie ihn schon gestoppt. We have the scope to follow. And that Acharan can teach us. Only hearing Harikatha, we have to tally with Acharan. We cannot understand Acharan and only hearing Harikatha big problem. We have to Bani Saru and Bani total. We have to tally. If we cannot understand, then there can be big problem, can be there. Even before Prabhupada taking birth, Bhaktivinoda Thakur could realize who is coming. Even before Prabhupada taking birth, sogar bevor Prabhupada Geburt genommen hat. We have a great scope to discuss about the Acharyaship of Srila Prabhupada. Unique. No compromise can be made. At present everybody can run for Heutzutage sieht man überall so viele Kompromisse, um irgendwie ein bisschen Pratishta da und da zu kriegen. When Prabhupada was in Sananda Sukada Kunja, where so wenn Prabhupada im Sananda Sukada Kunja war, am Radhakund, in dem gebrochenen Zimmer war, alles zusammenbrochen. Aber das ist wie Shyamdas Prabhupada, wie Balach. Er kann dort in dem Zimmer das ganze Leben ganz glücklich sein. I feel I am in Vrindavan, at least. No feeling, but still I feel. That time, one Panda there, he wanted to insult, speak something insulting for Raghunath. He wanted to insult Raghunath Goswami. He is speaking in front of Prabhupada that Raghunath Goswami was from low caste. Sogenannter Brahmana wollte Raghunath Das Goswami sagen, dass also ganz schlecht gesprochen über Raghunath Das Goswami, also von einer unteren Kaste Kind. Und von dem Zeitpunkt hat dann Prabhupada angefangen zu fasten. Und Prabhupada hat gesagt, dass ich sowas hören muss in meinem Leben, da stirbe ich lieber davor. So, jeder kann nicht Acharya sein.
thousands of acharyas going in water. Gurudev elected. Acharya Sapraka self-manifesting. Acharya ist selbst manifestiert, Satprakash. So, wenn der Guru zum Beispiel sagt zum Nächsten, okay, du bist der Nachfolger, aber wenn er nicht genau folgt, nachher ist es auch kein Satguru. Gurudev kann das verstehen, wenn er das Herz mit ihm, mit Gurudev harmonisieren kann. Für lange Zeit hat Prabhupada dann gefastet. Und dann ist der Panda gerufen worden und hat eine Entschuldigung gesagt. Lachend hat er gesagt, hat der Harikata gesprochen, der Prabhupada, und aufgezeigt, wie dumm er eigentlich ist. Und der Vaishnava, der ist nicht in irgendeiner Kaste. Who knew Guru Padma? I was the main person to preach about Gurudev. I have heard people speaking. Who knew Guru Padma? Nobody knew. As though I am myself. And when I started feeling, that's why this kind of conception is foolish conception. That's why he has not seen his Gurudev in whole life. That's why he is passing this kind of. Also diejenigen, die sagen, oh, ich habe Gurudev berühmt gemacht. Der Fahrer war unbekannt. Die haben überhaupt keinen richtigen Anschein von Gurudev. Eines Tages in Mathura, ein großer Professor, ein Lehrer, also eine große Versammlung. Das war in der Kunja Bihari Mat und Srila Prabhupada hat dort Harikata gesprochen. Und die Professor und Lehrer, die bitten Prabhupada, das sei Harikata ist exzellent. Wir verstehen das nicht vollkommen, aber es berührt unser Herz. So, du musst immer darauf aufpassen, ob die Sprache von Gurudev dein Herz wirklich berührt. Vielleicht ist es bitter, vielleicht ist es sauer und nicht süß, aber berührt es dein Herz oder nicht, auf das musst du immer achten. Harikata ist nicht wirklich bitter, ist unmöglich. Wir denken das vielleicht, je nachdem, was für Krankheiten wir haben. So, wir haben dann zum Prabhupada gesagt, mach das doch einfach. Bei Harikata. Und Prabhupada hat dann zur Antwort gegeben, wenn der Sprecher von Harikata dem Publikum oder alle Hörenden helfen kann, auf ein höheren Level zu kommen, nachher passt es also, aber er wird nicht auf eine niedrige Stufe kommen. So bleib immer auf dem Level, im Standard. You are too tough actually, and foreign people also fearing it, Sambhava too much. So what? I'm not going to beat them. So, Leute im Tempel, Shambhadas Maharaj war da immer ganz strikt. So, das soll der ganzen Regeln folgen, aber wenn man es ihnen leicht macht, nachher hängt ihnen das später nach und hat man keine Kontrolle mehr über sie. So that in future you are fearing, but in future you can get habituated. But you are practicing today, not habituated. You are going to practice, okay. And if you love Prabhupada, if you love, follow. If I love Prabhupada, I cannot say Prabhupada is too tough. So, wenn du wirklich Liebe zu Prabhupada hast, dann kannst du nicht sagen, Prabhupada ist zu tough, zu streng. Sondern wenn du wirklich Liebe hast, dann ist das alles rund. Das passt alles und ist alles richtig dann für dich.
girl In from der very high materiellen family. Welt findet I know man person at very high family, rich family. They are so das Mädchen rich. von einer ganz reichen Familie. Love a very, very low, very Sie poor hat man. Liebe zum Is motor ganzen mechanics. You know motor mechanics? zum Jungen, der was See, fell in love. Motormechaniker ist. Ultimately, when father going to speak, if you are going Wo to der marry Vater that dann man, gesagt hat zu that ihm, boy, wenn du den I Jungen can throw you heiratest, out. nachher wirf dich I raus. cannot accept you. So many Das kann ich nicht examples. akzeptieren. The girl saying, Und das Mädchen hat dann gesagt, Liebe ist Liebe. I cannot throw him simply because he is poor. So, ich kann ihn nicht aus dem Weg gehen, nur weil er jetzt arm ist. Ich werde die verlassen und werde gehen. Und sie hat dann den Vater verlassen und ist dann gegangen, um To marry that, den Jungen zu he is heiraten. not habituated. So high, so rich, High family, our Guru Varga coming. Keshav Goswami Maharaj. Unser Guru war der Keshav Maharaj, Sridhar Maharaj, die kamen von ganz reichen Familien. Ne? But when they are dedicated, when they Aber wo find, der ihr Leben, von dem Zeitpunkt, wo sie ihr Leben they gegeben are haben zu going to give Prabhupada, total heart. und haben sie ihr ganzes Herz Prabhupada gegeben. This way, if we find, if we love somebody, our Guru Varga, we cannot find any clue to get escape. Also wenn wir Guru wirklich lieben, nachher kann man nicht davon aus dem Weg gehen. Das hat man dann zu akzeptieren. Wenn du wirklich Liebe hast, akzeptierst du das. Radharani, ja, geht in so viele Schwierigkeiten für Krishna. Fraction of person, not 1%. 1% may think I am a liar. 0 some percentage of that I cannot take in my life, but rather anything. Whole life full of miserable. Radharanis ganze Whole life Leben miserable. ist And miserabel. our Prabhupada, I already told many times, the Acharyaship of Radharani, you can find totally reflected in the life of So Prabhupada. das Radharani is the topmost Acharya. Radharani ist der höchste Acharya. Das ist vollkommen reflektiert in Srila Prabhupada Bhaktisiddhanta. The Acharya, Radharani, you can find total all the technique of So die seva. ganze Technik von Seva, all das in das Kinshambha von Radharani, das ist alles komplett in Prabhupada zu sehen. Countless problems can come. So viele Probleme können in das Leben kommen. To dedicate your life unto Sind wir Guru wirklich Seva. kommen, Sonar um Gauranga. unserer, For unserem Gaur I can bear everything. alles zu geben für Sona Gauranga, den goldenen Gauranga. Für Bhaktivinoda Thakur, für Srila Prabhupada kann ich alles geben. Das ist wirklich Liebe. Liebe bedeutet nicht, du nimmst das an und das lässt weg. Liebe bedeutet kein Kompromiss. This way, Radharani never make any compromise. But the technique shown by Radharani is the exact technique. So Radharani macht niemals einen Kompromiss. Das ist die exakte Taktik im Seva zu Not Krishna. even in the life of Ramanujacharya, not even in the life of Madhvacharya, Vishnu. Maybe they exalted Acharya. I prayed unto God. Das hat man nicht gesehen im Leben von Ramanujacharya, Madhavacharya und so weiter. Denen kann man allen großen Respekt erweisen, aber Radhadasim ist so hoch, so hoch. But Radhadasim you have to learn from Prabhupada. Many times before I told, sometimes you can find some excellent quality in some disciple. Manchmal findet man vielleicht exzellente Qualitäten in einem Schüler. Es nennt sich Pratibha. Pratibha doesn't mean it is bhakti. Und Pratibha bedeutet auch nicht, dass es Bhakti Each ist. and every conversation of Chaitanya Mahaprabhu Die with ganzen Rup, Gespräche Sanatan, mit Mahaprabhu, mit Rup, Sanatan, Raghunath und so weiter. even with that Digvijay Pandit, each and Sogar every mit Digvijay conversation of Pandit. Mahaprabhu, what kind of teaching is coming, analytically you will have to So die learn. ganzen Lehren, was man dort und dort kriegt, das muss man alles analytisch lernen und dann Digvijay verstehen. Pandit is really enjoying the full kripa of Digvijay, der hat die material ganze Saraswati. Kripa von der materiellen Saraswati. Material Saraswati, full kripa of material Saraswati.
Whatever he is writing, okay. But So in alles, front was er of schreibt, das ist Mahaprabhu, okay. how he can write? Saraswati is there Von with Mahaprabhu war es halt nicht Mahaprabhu. möglich. All Shakti of Mahaprabhu. Saraswati ist die Shakti von Mahaprabhu. Our Guru Varga, some of our Zu uns Guru Guru Varga, Varga oder sometimes you see einige they von are uns im not Guru so much Varga educated. sieht man, dass sie You vielleicht cannot nicht so find. gebildet Like our sein, Jayaguru Goswami, not so high wie educated, Jayajava not so. Goswami Maharaj und so weiter. Sometimes they are going to engage somebody who is Nachher educated. nehmen sie vielleicht irgendwelche Leute, die Maybe was he is doing Sanskrit, größere some Ausbildung other haben, thing, Sanskrit für Grammatik. That Und die disciple verwenden can ask, sie dann für den Gurudev, Seva. Und you der are Schüler Guru kann dann Maharaj. fragen, oh, du bist Guru Maharaj, du bist Gurudev. Why you are going to engage in this seva? Warum lässt du ihn jetzt den Seva machen? Und dann Gurudev Bhakti is sagt, totally separate thing. Bhakti ist ganz was Verschiedenes, Unabhängiges. I mean, educational Pratibha, qualifications or excellent qualities can be there. schulische according Ausbildung to und the so weiter. previous sanskar of those jivas. And those special qualities they have, if we can utilize those qualities, engage them in seva, they can get some sukriti. Even who can say they can change their life in front of my character, So, my denen wird eine Möglichkeit efficacy. geben, dass sie dann Sukriti machen können. Not that Nachher Gurudev machen sie writing mehr und mehr English. Fortschritt. He is not Englishman, he is not MA in English, maybe he is So vielleicht schreibt Gurudev in Englisch, aber er hat jetzt dort keine Auszeichnung. Sometimes he is writing after that he is going for editing of language. Und She manchmal can think, useless man. Geht er dann zum Editieren und nachher kann sich ein anderer, derjenige denken, oh, Maharaj, der kann nicht editieren, der schreibt nicht, aber dann ist alles Any kind vorbei, of hat sie alles falsch proficiency, verstanden. Any kind of educational qualification, those have nothing to do with Krishna Bhakti. Krishna is totally exclusive. So die Totally exclusive. ganzen Even Ausbildungen they und can all take das help of andere. Bhakti to get success. If they are not going to take help of Bhakti Devi, then all yoga again, all failure come to a flop Das hat end. alles keinen Wert für Bhakti. Ja, Yogis und Gyanis, wenn die nicht Bhakti mit einbringen in ihr Sadhana, You will nachher have to take help of Bhakti Devi. Anyhow, you have to take help of Bhakti Devi. So always try to think how you can get Bhakti. so das Wichtigste ist immer zu How you denken, wie can du increase Bhakti your property, gibst. that is not our life. Our Es life ist is nicht going, who can say when I am wichtig, going? If I am going to waste my dass du time, mehr then Anwissen in und this, das in this anfangen. meantime, if I lose my body or no, hello, what I say? Actual dasa, Radha dasa, if we like to see, feel, we can go through the life of Prabhupada. Nobody can understand. Unique dasa. So wirklich, wie Prabhupada das das im Aufzug ist I einzigartig. already told that someday Radha, Radhastami can come, I can discuss, not now actually. In the life of Prabhupada we see, people can misunderstand, but we are going to find, we are interested to give full satisfaction to Bhagavan. For that, we have to do this way, no compromise. Then Prabhupada doing all seva, so many disciples, so many of his disciples, they leave Prabhupada. They So Prabhupada, das misunderstand sind viele, die was so viel selber Some gemacht of haben, them aber dann haben ihn sogar manche verlassen. arising from aparat. Suppose Und I ja, am Vilas, das kommt von Apparat. Aparat must be there. Otherwise, Annavilas cannot come. Annavilas is impossible. And if bhajan is perfectly going, So wenn du perfekt Bhajan machst, kann kein Anja Vilas da Annavilas sein. will be a problem. They can throw you out of bhajan. Das kann Who can die say? rausbringen von deinem Bhajan. Anja Vilas bedeutet Maya. Sometimes Prabhupada used to cheat somebody. Manchmal hat Prabhupada Leute abgezockt. Affinity for money. Prabhupada someday speaking. Prabhupada hat gesehen, manchmal, dass einer Anziehung für Geld hat. Keep it. If I need, I can ask. Then give the money to somebody. Sometimes So give Prabhupada pratishtha. hat dann manche Leute Pratishtha gegeben. Who is going to do? Er hat zu ihnen gesagt, oh, du bist der einzigste Guru Seva, der einzigste Guru. Sure, they are going to cheat you. So wenn du das und das herrschst von Gurudev, dann sei dir sicher, dass sie die Then you are abzocken. the main sevak of Gurudev. That means Gurudev speaking that you will have to become main sevak. So Not that I am main Gu- sevak. I am a big Gurudev Hanuman, sagt, monkey.
oh, du sollst der Hauptsevaka werden von Gurudev oder du bist der Hauptdiener von Gurudev, dann bedeutet das, dass du die Qualität entwickeln sollst. When Gurudev saying you are the main sevak of a Gurudev, that means I'm speaking, I'm so big, some VIP, then big problem. You should be very clever. Krishna Bhajan is so, if you are not clever, Krishna Bhajan muss wirklich clever sein. Clever means? Also ganz spirituell intelligent. High consciousness you can attain up to that stage, then you can realize. Du kannst es nur realisieren, wirklich eine hohe Stufe von Spiritualität erreicht hat. Andere Leute, Prabhupada hat oftmals abgezockt. Und heutzutage kann nicht wirklich, wer kann heutzutage Prabhupada folgen? Der Technik, wie er predigt hat, Chaitanya Vani. Chaitanya Vani. Love is the ultimate thing, na? So, love is the ultimate thing. All problem in the whole world, infinity world, can come to an end. Problem if love. If love is there. So, wenn die Liebe da ist, nachher können alle Probleme verschwinden. Prabhupada wollte es verteilen. This way Prabhupada wanted to serve. And that day I was speaking, Pativrata Siramani, that chasty lady, So Pativrata Shiromani, my husband having some bad habit. Sie wollte dem Ehemann dienen. Der Ehemann hat aber She is going to concentrate on this point. Pativrata Shiromani konzentriert sich auf das Wort Swami und das ist der Repräsentant von Krishna. Mit der Stimmung hat sie das gemacht. Wie Gandhari im Mahabharata. So keusche Frauen, die kriegen so viel Kraft. Von wo kriegen sie die Kraft? Die haben kein schlechtes Konzept über irgendwas. Sie konzentrieren sich ganz durchaus an die Lotusfüße von dem Ehemann. So wie Gandhari, der Ehemann war blind, nachher hat sie sich selber gesagt, okay, mach mir blind, indem er Augenbinde um den Kopf bindet und sozusagen mein ganzes Leben mache ich nicht. So, das sind wirklich so keusche Frauen, die haben ganz extra Kraft. Heutzutage ist es fast nicht mehr auffindbar. Wenn du jemanden findest, die können sogar die Vergangenheit, Zukunft und jetzt, er kann ein Beispiel geben. Also eine keusche Frau. Der hat gekocht und hat es zu Krishna geopfert und dient dann ihrem Ehemann. Der Ehemann nimmt Prasadam zu sich. So-called, sannyasi coming in the cave. Bhiksham Dehi. Und dann ist ein Sannyasi gekommen, der hat Bhiksham Dehi. And Chastity speaking, now I am busy with Swami's husband Seva. Und die Frau hat dann gesagt, warte 10 Minuten, ich bin jetzt gerade beschäftigt mit dem Seva von meinem Ehemann. Und der Sannyasi ist dann ärgerlich geworden. Und er wollte dann weggehen, er hat gesagt. Dann ist die keusche Frau vor dem Sannyasi gekommen und hat gesagt, sie hat dem meinem Ehemann, so 5 Minuten habe ich habe nur jetzt für 5 Minuten gefragt, warum wärst du ärgerlich? Denkst du, dass du so viel Austerities und Schwierigkeiten auf die nimmst, aber ich habe genauso meine Schwierigkeiten. Und die überall der Passion. One crane, Babula. That bird was disturbing that brahmachari and sannyasi.
And that sannyasi looking at that bird become burnt up and fall down. And the Chasti lady, she was not there, she is here. She is saying, you think I am that crane, that bird that you can look at me and burnt up me? Then Brahmachari got so how she know? So, A Chasti lady can develop that kind of power. Past, present or future. die Frau hat sogar Bescheid gewusst, dass der Sannyasi, der hat einmal auf einen Vogel geschaut und durch den Blick ist der Vogel dann verbrannt worden. Aber die Frau hat dann gesagt, du denkst dir, dass ich so wie der Vogel bin, den was du so einfach verbrennen kannst. Und nachher, weil sie eben die Vergangenheit gewusst hat. So eine große Kraft hat sie entwickelt durch eine keusche Frau. So eine keusche Frau. Then they keep all the property, but still in front of Mandapamuni, and the servants, of king coming and searching, ultimately they catch the, Mandapamuni, all property here, stolen from. Also da hat es einen König gegeben, das Mandapamuni, der So hat they catch it. Rishi open eyes, what happened? But you are thief. I'm thief. I'm thief. I'm looking bhajan. No, you are thief. You catch Mandapamuni. He was brought in front of the king. King going to give him punishment. Mandapamuni looking at the king. I am sannyasi, I am doing bhajan here, I am rishi, I am doing a thing. No, those property found in front of you. And those actual three, they gone. Mandapamuni was given punishment. What punishment? One kind of flying, mark, like arrow, Arrow, this fine edge is there. Mandapamuni was put it on this edge so that total can peer from down to up, Mandapamuni can die. This way, king arranged punishment. Mandapamuni said, okay, well, Mandapamuni was arranged this way to give punishment, this punishment. At the crossing of 2-3 roads, junction, Mandapamuni was fought, and there was one, it is like trident, not actually trident, one a fine sharp edge, like, Then Mandapamuni was put it on that. But Mandapamuni, out of his own power, sitting on that fine edge. Nobody can kill him. By his own power, Mandapamuni, nobody can kill him. Mandapamuni only sitting on the fine edge of that pointed edge of that weapon. Set. Then night time, nobody care. Then Pativrata Ramani, she actually wanted to fulfill the dirty desire of husband. Because his husband means Pativrata, what is your desire? That is what So, Pativrata ist so eine Frau, dass die immer den Wunsch von ihrem Mann erfüllen will. Zu der Zeit der Mann, der wollte eben, der hat sich in eine Prostituierte verliebt und wollte mit ihr zusammen sein. Und nachher hat die If you are satisfied, I beg for you. My husband like to come to you. Could you please approve his coming in front of you to stay with you? Sogar die Frau ist dann zu der Prostituierten gegangen und hat sie gefragt, ob ihr Mann eben mit ihr zusammen sein kann. Die Prostituierte hat dann gesagt, okay, er kann kommen. She is full of, leprosy. But the miracle is there. When that process there, when the chastity there, when the man was brought in front of that that husband, immediately by the niskapat acharan of that wife, his mood changes. Many times, in case of Ramanujacharya, Bharadraj, his wife, was so beautiful. But there is no money. Gurudev coming. She going to beg from some set big man. He is going to give some dirty indication. Well, I can give all chaldas, ghee, everything, but you have to come night time. Okay, I can come. First of all, let me
So das gleiche war mit dem Ramanujacharya. Dort war eine Frau, die wollte immer fest für die Vaishnavas machen und nachher hat sie einen reichen Mann gehabt, aber sie das Geld geliehen hat. Und dann hat sie zu ihm gesagt, okay, du kannst in der Nacht kommen zu mir. Und nachdem ist sie dann zu ihm kommen in der Nacht mit dem Prasadam. Und sie hat ihm Prasadam gegeben, den reichen Mann, und gesagt, okay, ich gebe dir das Prasadam und dann, was immer du willst, ich werde dich zufriedenstellen. Und nachher hat sich sein Herz komplett verändert und hat gesagt, wo das Prasadam bekommen hat, ich habe so einen Fehler gemacht, bitte vergib mir, bitte vergib mir. Wo er den Prasadam gegessen hat von Ramanujacharya. So die drei Dinge, das Wasser von den Vaishnavas, die Überreste von den Vaishnavas. Das sind ganz kraftvolle Medizin. So, please excuse me, I cannot stay here. You take me. I'm lucky that I'm going to get such a Und jetzt zu der anderen Geschichte, wo eben die Frau zu den Prostituierten gegangen ist und sie gefragt hat, der Mann war schon da, aber der Mann hat sich danach verändert und hat dann gesagt, oh, was du für großes Herz hast, was und so. In the meantime, the leg of husband touching the head of Mandavarishi. So, die Frau ist dann mit dem Lebergang zu der Prostituierten jetzt gegangen und Mandavarishi ist dort gesessen und die sind dort gegangen und die Frau hat ihn berührt. Und nachher hat der Rishi gesagt, oh, mit den Sonnen, sobald es jetzt anfängt, wieder Tag zu werden, die Sonne aufgeht, dann soll dein Ehemann sterben. Aber sie sagt dann, bitte, vergib uns. Und nachher sagt die keusche Frau, dass wenn ich wirklich eine keusche Frau bin, dann soll die Sonne am Morgen nicht mehr aufgehen. Und das ist es morgen geworden und die Sonne ist, hat keiner gesehen, ist nicht aufgegangen. Es gab ein Riesenproblem gegeben im ganzen Universum. Die ganzen Halbgötter und alle haben versucht herauszufinden, was jetzt passiert ist. Und sie sind dann alle zu der keuschen Frau gegangen und haben sie gefragt um Vergebung, dass sie eben dass sie eben die Sonne aufgehen lassen sollen. So Mahaprabhu gibt das Beispiel. Das ist Pativrata Ramani. So die Pativati, so eine Frau, die schaut nur auf die Zufriedenheit vom Ehemann. Das ist der Prozess, was Mahaprabhu aufgezeigt hat. Der hat das Beispiel gegeben. So, wenn du Gaudi Devoti bist, dann musst du so denken. Wenn du wirklich die Zufriedenheit willst von Prabhupada, Gaura Nityananda und Bhaktivinoda Thakur, kannst du keinen Kompromiss mit anderen Dingen machen. Er hat 100% Glauben, dass das, was er sagt, verstehen sie früher oder später. Und er ist nicht ihr Feind.
Like the chastity lady, So wie die keusche Frau. the lotus feet of Gauranga. Prabhupada wollte im ganzen Leben nur Gauranga This kind of bedienen. seva we can never, in the history of this world, I don't know, at the time of Ramanuja, this kind of havoc So seva zur was there or not. Zeit von I'm sure, Ramanujacharya, at the so time Art of von Madhacharya, Seva this kind war of nicht seva, da. impossible. So exzellente Seva, Tag und Nacht. Bani seva with different languages. Assamese, Bani Bengalis, Seva in English, so viele Hindi, verschiedene Uriya, Sprachen. all, South Indian, Tamil language or different languages. Seva, continuously. My Guru Padma used to say, all my Guru Varga also, they say in our whole life, So allen Guru Varga hat gesagt, und sei Guru Deva Bhakti Pramod Puri Goswami. such a powerful Acharya. Wir haben like niemals so even in Shastra, kraftvollen Acharya very- gesehen wie Prabhupada. Who is going to utilize every fraction Er of ist second wirklich for jede Sekunde verwendet für den Seva Krishna von Seva, Krishna, Gaur Seva. Gaura Seva. I learned it from a very, very old devotee. Er hat es gelernt von einem ganzen alten Devotee, der was seinen His Körper Gurudev verlassen hat. was Der was den Körper Bhagavad verlassen hat. Goswami Maharaj. Sein Gurudev war Bhagavad Goswami Maharaj. Bhagavad Goswami Maharaj war Schüler von Prabhupada. Dann ist Bhakti He took part in Pratipya. Sananda, a Er hat Surabhi Geburt genommen im Surabhi Surabi that's Kunst. beside his house where he took part. He is Bhajavasi actually. He used to hear Bhagavad Gita explanation, Jaiva Dharma Er hat das Jaiva Dharma und Bhagavad Gita alles von Bhaktivinoda Thakur gehört zum im Svananda Sukadeva. And from his disciplic succession, his disciple, who give all heart from small age, from him I came to know all secrecy, so many things. All big acharyas used to love me, so I came to know so many things. One day Prabhupada actually, inside his room, and Paramananda Prabhu giving prasadam. Einmal war Prabhupada in seinem Zimmer. Parananda Prabhu hat ihm Prasadam gegeben. Prabhupada ist dort gesessen und hat ihm Asana. Er hat nach außen geschaut im Garten. So Prabhupada hat nicht immer von jedem gegessen. Das Prasadam zu sich nehmen, das Schlafen und auf die Toilette gehen, das soll man nicht sehen von einem Acharya. Weil wenn eine materielle Idee kommt, dann kann das so ein Problem werden. Und Prabhupada und Brahmananda ist dann kurz rausgegangen und ist dann wieder gekommen, aber der Prabhupada ist immer noch gleich da gesessen. Und Brahmananda sagt, oh Prabhupada, du hast heute jetzt für lange Zeit, hast du das, was schaust du da nach außen? Du hast noch nicht Prasadam gegessen. Looking at it, I am watching all your luck burnt up. তোমাদের সবার ভাগ্য পুড়ে গেছে, তোমাদের কপাল পুড়েছে in Bengal. I am watching all your forehead kapal, I am in luck. But Prabhupada wanted to speak. So, I am watching. Prabhupada hat gesagt, Luck, your luck, luck, you know? I find all your luck burnt up. so ich habe gesehen, dass alles, das ganze Glück After that, jetzt so many things happen. verlassen hat. Und nachdem sind so viele Dinge Mayadavi not passiert. going to make us free. Anyhow, at the time of Prabhupada, there also, Maya. So Gott, zu der Zeit von Prabhupada, Maya war überall. So many Die problems haben happened. Prabhupada hat became indifferent. es immer Schwierigkeiten gegeben, da hat nicht jeder Last stage when, Prabhupada so just einfach. before Dienen leaving kann, body, Maya war immer da, immediately go genauso. back is 2 weeks before. 2 Wochen davor, wo Prabhupada den Körper verlassen hat, ist Prabhupada war in Puri, in Chatak Bhavat.
There Prabhupada manifesting sick lila. Prabhupada hat dort das Krankheitslila manifestiert. Our Kesav-Goswami, Vinod Babu, Unser Vinod Prabhu is crying in front of Prabhupada. hat geweint von Prabhupada und hat gesagt, oh Prabhupada, du hast das Sick lila. Krankheitslila jetzt. What we can do? Was soll man machen? We are feeling very helpless. Wir fühlen uns so Prabhupada hilflos. Prabhupada sagt, Nobody like to accept my Siddhanta anymore. keiner will das Siddhanta von mir. Nobody can understand my Siddhanta Akzeptieren. anymore. What I can do by staying here. So, was kann ich machen? Wieso If sollen wir one nur da Guru is bleiben? speaking this way, then be sure So, they are going wenn away Guru from und this way. Vaishnava so sprechen, dann seid ihr So many sicher, examples. dass sie von der Welt gehen. You see the situation. What I can do by staying. Gurudev hat gesagt, schau dir die Situation an, was soll ich Nobody can machen? understand Besser what I gehen. mean to say. What I can do by staying. When you are going to pass this remark, then Guru Vaishnava can go away. They like to go away from this. So, wenn Guru und Vaishnava so sprechen und nachher Very heavy. werden sie in Kürze die Welt After verlassen. that, Prabhupada and all our Guru Varga, I mean, Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, I mean, Paramananda Brahmachari, and Vinod Babu, all they are coming to Bhuvaneshwar Tirandi Gauriya Math. In Bhuvaneshwar there is another math, Tirandi So, in Gauriya Math. They are Bhuvaneshwar, speaking das Bhavanan andere to Gaudiya Prabhupada. Math, dort sind sie auch für uns zwar da gewesen. Guru Maharaj speaking, Prabhupada joking with me. Und Guru Maharaj hat mir jetzt schon das Gaudiya Math geschätzt. Prabhupada looking at Er me hat gesagt, Prabhupada hat zu mir geschaut and was joking with me. und hat mit mir gescherzt. Paramananda should be given Paramananda sannyas. soll Sannyas geben werden. Should be given sannyas. But he loved his mother so much. Aber er hat so viel Liebe zu seiner Mutter, was soll man da machen? He loved mother so much. What to do? Paramananda laughing. I mean, Paramananda, my Guru Padma, and Prabhupada also laughing. Und Paramananda lacht und Prabhupada Prabhupada wanted to give lacht sannyas auch. immediately. After coming to Calcutta, go to Mayapur, then when Prabhupada coming back from Tirandi Gauriya Math, immediately Prabhupada manifested more sick lila. More sick lila. Everybody become upset. Doctor giving prescription, Prabhupada, you should not speak more. Continuously speaking, you should take rest. Rest. So, Prabhupada war dann immer nur kränklicher und dann haben sie mir gesagt, jetzt kann ich nicht mehr sprechen. Und er hat gesagt, was? Er spricht weiter, sogar 6, 7 Stunden, dann werden Vaishnavas nicht müde, weil Harikatha ist deren Leben. Die rasten durch die Harikatha. After that, Prabhupada manifesting sick lila, and within some days, Prabhupada manifested such sick lila that nobody can expect. But so quickly, So, und innerhalb Prabhupada von mehreren 62 years Tagen, something, I mean, Prabhupada 63 ist approximately. 62, Then doctor 63 Jahre speaking, you alt. should very Und der careful. Doktor hat zu ihm gesagt, With oxygen going on, this kind of lila. Vaishnava, when expressing this kind of sick lila, we must be very careful because there is every possibility of material darshan. so wenn so ein Lila passiert von Oxygen going on, Guru this und side, Vaishnava, saline going on. und nachher Then muss man sich immer aufpassen, within 24 hours, Guru Padma going dass man da to get keine the materielle seva of Sichtweise for dann 12 kriegt. hours, and another 12 hours seva was given to So 12 Stunden hat Paramananda gedient und 12 Stunden ein anderer Sevak Paramananda von Guru serving in Prabhupada. the daytime and night time Guru Padma, night service. Also in my life I was doing seva, trying to do seva. On Guru Padma night Babaji time. Maharaj hat das auch gemacht in der Daytime, Nacht. so many things doing, so many official seva, Harikatha, this, that, but night time. By the inspiration of Guru Padma he used to. After that, Prabhupada health going to break down, because whole life, Prabhupada not going to think about his own health. Prabhupada hat sein ganzes Leben niemals nachgedacht über seine Gesundheit. Sometimes think how much love they have for me. Then without asking they are giving. This way if I not use, they become very angry.
But at the time of Prabhupada, there was no such, Prabhupada not going to care his own health. So Prabhupada hat sich niemals was draus gemacht über seine Gesundheit. Wenn du dir immer ein Bild anschaust von Prabhupada im Alter von 60 Jahren, in the age of 62 only. At 62 now at present I am. And Prabhupada looking like 80, 90 years old. Schaut das so alles wie 80, 90 Jahre. So, giving whole life. Er hat sein ganzes Leben gegeben für uns. We have no gratitude for Guru. So wir haben gerade Dankbarkeit wirklich für Guru und Vaishnava. Prabhupada hat alles gegeben. Everything. Not taking prasadam on time. Er hat niemals Prasadam zur richtigen Zeit When Prabhupada used to genommen. go outside, he used to take one green coconut. Wo Prabhupada außen gegangen ist, hat er Only green coconut. grüne Coconut getrunken, vielleicht 2, 3, 4. By that time there was no Bisleri water, nothing. Now anybody, very poor, Bisleri water, started drinking. Like wine. Like wine, this is very bad. You have to drink from, you have to grow your habit, good habit. Copper pot, you have to, from water source, not the whole pot, like them. You have to pour water in a copper pot, night time you can put in copper pot. In the morning time, 3 o'clock you can drink. Or if you are getting up, late, after sun you cannot drink. 3 o'clock you can drink, no problem, it is previous day. Follow what I say. This way Prabhupada used to give everything for us. Ultimately, the moment I tell already I speak, that Prabhupada manifesting more and more Sikh Leela, after that 12 hours Guru Maharaj doing Seva. So 12 Stunden hat jetzt Gurudev Seva gemacht und 12 Stunden Morning time, Brahmananda. one day. Eines Tages am Already I Morgen told you that Guru Padma was taking the lotus feet of Prabhupada on zu der chest. Zeit hat dem Gurudev die Lotusfüße von Prabhupada auf die Brust genommen. Und Gurudev war so, oder Prabhupada war so barmherzig und er hat es niemals vergessen können. Den Blick und die Worte, was er da gesagt hat. Impossible. Even Bhagavan cannot show this kind of compassion. And the word Prabhupada speaking, that is vibrating. I am thinking. Und der Klang, der hallt immer in mir nach, sagt Gurudev. Voll mit Liebe war der After Ausdruck 1 or 2 der days Worte. speaking, one day Guru Bhagavad was speaking. After doing night time seva, morning time at 5 o'clock, I am around 5. 4:30 or 5. So um 5 Uhr Outside of room. ist er rausgegangen vom Zimmer und wollte den Dienst übergeben zum Parananda Prabhu. Just I hand over. And I was very anxious. I was very anxious, very, about what will happen in Prabhupada Guru. Und er war ganz, ganz ängstlich, was jetzt mit Prabhupada passiert. Brahmananda, Und zu der please Zeit hat come, Brahmananda gesagt, oh, Kim, schnell, schnell. Prabhupada Guru. Und Prabhupada hat den When we Körper go verlassen. and fall down on ground, we find Prabhupada Guru. Und sie sehen dann, oh, Prabhupada hat jetzt die materielle Welt verlassen. When Guru Vaishnava watching some Maya, after Wenn Guru und hearing so much Vaishnava Harikatha, they are doing sehen, Maya, then they take decision. nachdem, dass sie so viel Harikatha jetzt gehört haben, wenn dort immer nur Maya ist, wollen Guru und Vaishnava nicht mehr in der Welt bleiben. Und sie verschwinden dann. Like Santa Goswami Maharaj, Bhakti Gopuri Goswami Maharaj, Bhakti Vallabha Goswami Maharaj, all expressing, because they want to show passive mood to us. Because we are passive. Shanta Maharaj und Bhakti Vallabha Goswami Maharaj, die haben auch so ein spezielles Lila gehabt, wo sie die Welt verlassen haben. This kind of lila, we cannot, we cannot understand. Whole lila of Prabhupada is very typical. Under the guidance of Sridhar Goswami Maharaj, Bhakti Goswami Maharaj, we have to adopt ourselves. Very slowly we can understand all the Siddhanta of Prabhupada. Because sometimes you see Prabhupada is too much. How a man can live before? We think so, but not that. And one spectacular thing Guru Bhagavad was speaking,
when Prabhupada come, he watch. So was ganz Spezielles ist And passiert this was damals. everything stands still. Zu dem Zeitpunkt, wo Prabhupada die Welt verlassen hat, sind alle Uhren stehen geblieben. Nishanto Lila. Das war das Nishanta Lila. Radha Govindo sleeping. Dort, wo Radha Govinda schlafen und die Mancharis und Sakis, die haben verschiedene Seva zum Machen dort in der Kunja. Nein, Manjari, das was Prabhupada ist. Prabhupada niemals direkt sein Manjari Swarup sagt. Gauranga, also Prabhupada ist ein Geweihter von Gauranga. Und in Vrindavan ist er in der ewigen Form als Nayan Manjari. Prabhupada in einem Brief zum Schüler hat zum Kunja Babu einen Hinweis gegeben, indirekt. Er hat gesagt, Radharani ist so barmherzig zu mir. Sie rügt das dumme Mädchen und will das dumme Mädchen immer bei ihrer Seite haben. Weil das dumme Mädchen, weil sie ihm so unruhig ist, immer dort und dorthin geht, dann lauft die Radharani nach. Oh, wo ist sie, wo ist sie, wo ist sie? Und der Nayan Manjari, das ist der Augapfel von der Radharani. Solange der Augapfel nicht da ist, kannst du nichts sehen. So kaum Vaishnava sagt die Dinge direkt. Eternal Saru. Ordinary man, foolish man cannot understand. They give indication in Harikripa, indirectly. Follow, Prabhupada writing one letter. Radharani going to think that foolish girl as an eyeball, as her eyeball, and that the girl due to Chanchal Bhav running here and there, and Radharani says, where is my dead? Where is he gone? Searching. Follow this way. This way, Prabhupada wanted to indicate his eternal Saru there. And eternal Saru, this is also eternal Saru. Prabhupada is Saru. Though he see fine body, he is going to live to make fool of us. That body is eternal body. What we going to that body, eternal body. Same. Now tomorrow same body. There. Go Parsa. They are not going to see it. Don't think that. This way we find the name of Prabhupada. There is, eternal Seva of Radha Govinda. His name is Nayan Manjari. We come to know. So durch den Hinweis eben zu dem kann man das Prabhupads Name als Manjari, Nayan Manjari ist. So wenn du Tag und Nacht sprichst, du kannst niemals einen Schluss finden oder Ende von Prabhupads Leben. All watch and clock, all stand still. This explanation was done by this, idiot. When Guru Maharaj's 100 years completion, magazine there, Amar Kishu Katha, some of my saying, this article. It was translated in English from America. There I just said, Guru Maharaj was very happy. Follow. Also dort hat Babaji Maharaj einen Artikel geschrieben. So die ganzen Uhren sind stillgestanden. By the mercy of Gurudev, I wanted to explain that this is going to indicate that Prabhupada is going to enter into eternal Dham. There is no material time is not applicable there. Dort ist keine materielle Zeit mehr anwendbar.
all clothes, every, so many watch, clothes, everything, all stand still. And Prabhupada don't stuck one place. Wanted to indicate us the eternity. Try to get ready, take preparation to enter into eternal Dham. Try to get preparation. Der wollte uns eben einen Hinweis geben für die ewige Welt durch das. Paramhansavaram Paramarthapadim Patito Dharane Kedovesha Jatim Jatirajuganai Pariseva Padam Panamami Sada Prabhupada Padam Panamami Sada Prabhupada Padam Panamami Sada Prabhupada Padam Vancha Kalpatarvasya ke pasinde bhavacha Patitanang Pavanam Vaishnavyo Namo Namo.